Ich habe eine sehr gute Freundin und sie ist kein Kind von Traurigkeit. So heißt das bei uns, wenn jemand mit sehr vielen anderen Menschen schläft. Und sie hat sich verliebt in einen jungen Herrn, der auch kein Kind von Traurigkeit ist. Und diese beiden Menschen fingen an, dieses Spiel miteinander zu spielen, bei dem man sich Hauptsache nicht anmerken lässt, dass einem etwas ausmacht, was der andere sagt, dass einem das nahe geht. Man lässt alles an sich abperlen. Und ich habe gemerkt, das wollen wir alle. Auch ich wollte undurchschaubar erscheinen. Und untermauerte meinen Anspruch auf Teilnahmslosigkeit durch einen Anflug von, mei, so ist es halt. Und so kam ich mir bald darauf vor, als würde ich eine blickversiegelnde, mich verriegelnde, sprich verspiegelte Sonnenbrille tragen, um meinen Gegenüber zum Analphabeten zu machen, wenn es darum geht, meine Miene zu lesen. Denn es ist stets Maxime gewesen, lass dir bloß nicht in die Karten schauen. Also zog ich einen Gartenzaun um meine Stirnwiesen, zu verbergen, welche Gedanken mir ins Hirn sprießen. Und diese Gleichgültigkeit wurde Schild und Waffe zugleich. Ich war gechillt und dachte vielleicht, mir kann niemand mehr etwas anhaben. Es wird sich niemals wer an mich ranwagen, doch entsprach dieser Leitspruch im Grund der Unwahrheit, denn ich hielt Gleichmut für Unverwundbarkeit. Ich wurde aalglatt, sodass alles abglitt. Einer, der stets egal sagt, einer, der alles abstritt, ein menschgewordenes Schulterzucken. Echte Antwort runterschlucken, eh nur peripher tangierter, stets stur daran interessierter, durch Abnicken und freundlich Lachen, die Absicht direkt deutlich machen, mein dickes Fell ist Panzerstahl. Liebe Welt, du kannst mich mal. Ich hielt mich für unabhängig und unheimlich männlich. War eher unanständig, dumm, eigentlich dämlich, denn wenn wir beide nur mal ehrlich sind, habe ich nur versucht zu zeigen, was für ein harter Kerl ich bin. Weil Abgebrühtheit gerade Mode ist. Doch hinter der Fassade brodelt es. Denn ich bin keiner, der Rehfilet verputzt, während der Bambi schaut. Ehrlich gesagt, ich habe mich da nicht rangetraut. Schon beim dran denken haben sich Tränen angestaut. Ich bin nicht nah ans Wasser, ich bin ins Wasser gebaut. So wie Bohrinseln und Biberdämme. Weil ich die Welt mit Tränen überschwemme, wenn ich traurig bin. Wenn ich schluchze und heule. Doch die meiste Zeit möchte ich juchzen vor Freude und manchmal möchte ich schreien. Weil ich wütend bin. Und ich will keinen, der mir das übel nimmt, außer denen, die ich anbrüll. Denn wenn ich etwas sage, dann will ich das auch so meinen, ohne einen hinterfragen. Das meint er jetzt wohl wie, sondern frank und froh heraus, völlig frei von Ironie. Ich möchte aufrichtig sein. Und es tut mir wirklich leid, dass du eine Emotion zeigst, wenn Thomas Müller ein Tor macht. Und es soll auch nicht so sein, dass du jetzt jederzeit lachst, weinst oder schreist. Ich will nur, dass man sich weniger vormacht. Lass uns anecken. Uns reiben an Kanten, uns anblecken und streiten und zanken. Schrei mich an, schlag mir ins Gesicht. Versuch mir nur nicht zu beweisen, wie egal dir all das ist. Denn es wäre schlicht am einfachsten, wenn man sagt, was man denkt, statt stetig sich weismachen, dass einem gar nichts dran hängt. Ein Hm scheint ja auf jede Frage Antwort zu sein. Aber bitte, ich brauche mehr. Gib mir ein Ja oder Nein und klar, klar offenbart man zu viel. Wenn man beginnt, mit offenen Karten zu spielen, doch lass uns lieber mal kurz vor den Kopf stoßen, so dass es knallt, statt stetig und überall mit nutzlosen Trotzposen zu behaupten, all das lässt uns kalt. Denn ich wollte undurchschaubar erscheinen und bedauere mein dickes Fell nun inzwischen, denn, liebe Welt, du musst wissen, all das macht mir etwas aus. Also los, lacht mich ruhig aus, denn zumindest das, schätze ich, wäre ein Zeichen, dass meine Worte und Sätze hier noch jemand erreichen. Vielen Dank. Für den Stuttgarter Rosenhaus-Slam.